So, ich schaue jetzt mal bei Google Maps, wo ich hier eigentlich bin. Geil, oder? Geht mir die Parkplatzsuche hier gerade richtig auf die A. Wir lachen vom ganzen Herzen. Natürlich ist das nicht die einzige Sehenswürdigkeit. Ja, die Polen sind ja Katholiken. Katholiken durch und durch. Also der prozentuale Anteil der Katholiken ist weitaus höher als bei uns in Deutschland. Und ihr wisst ja selber, die Katholiken sind ein bisschen strenger. Um jetzt mal ganz ehrlich zu sein, wusste ich gar nicht, dass das hier ist. Ich habe mir das vorher mal bei Google Maps angeschaut. Also ich bin jetzt nicht so ganz unvorbereitet, aber um ehrlich zu sein, auch schlecht. Das ist hier so eine Stätte für, ja, eine Veranstaltungsstätte. Unter anderem finden hier Konzerte statt. Schön, schön. So, wir laufen mal los. Ansonsten sind wir ja wirklich recht ähnlich. Wir trinken gerne Bier, wir haben dieselbe Kultur, wir essen dasselbe Essen. Ja, und wir sind so vom Schlag Mensch her ziemlich ähnlich. Wir sind offen, weltoffen, wir sind herzlich, wir sind freundlich, wir lachen gerne. Lecker. Die Stadt ist historisch hochbedeutsam. Der Hauptgrund, warum die Leute in historischer Einordnung herkommen, ist die Bedeutung von Stettin während des Zweiten Weltkrieges. Bis zum 21. September 1945 war Stettin noch deutsch. Die Stadt war als Industriestandort hochbedeutsam und galt als wichtiges Handelszentrum. Ja, hier sind ein Haufen Stände aufgebaut mit polnischen Spezialitäten, Blumen, Essen und. Ja, hier geht es ewig noch so weiter. Aber mich interessieren mal die Gebäude dort hinten. So, ich glaube, das erste Gebäude auf meiner Höhe ist ein Museum. Matti hat recht. Es handelt sich um ein Museum. Die erste Filmaufnahme mit Weitwinkel. Ich habe jetzt mal den Unterschied zu vorher gesehen und muss feststellen, dass der Unterschied gar nicht so groß ist.
Aber dafür habe ich das dann auch mal ausgetestet. Ich lasse den einfach mal dran. Übrigens handelt es sich hierbei um ein Regierungsgebäude. Die berühmte Hakenterrasse in Stettin ist 500 Meter lang. Die Anlage liegt westlich am Ufer der Oder und entstand zwischen 1900 und 1914. Warum Hakenterrasse? Sie trägt ihren Namen nach dem langjährigen Oberbürgermeister Hermann Haken. Jojo. Zigaretten. Natürlich habe ich auch getankt. Also jeder, der in Polen ist, dem würde ich auch raten zu tanken. Ist einfach günstiger. Ist so. Ansonsten, Leute, Also egal, ob jetzt nun beim Imbiss oder auch im Restaurant, ja, also die Polen, die hier wirklich leben und arbeiten, die sind mega cool drauf. Richtig lässig und entspannt. hattest du in deinem Leben schon mal Stress mit Polen? Nö, überhaupt nicht. Noch nie. Die waren immer chillig. Die waren eigentlich immer cool. Die wollten auch nie Stress. Die wollten immer nur ein Bierchen trinken. Interessanter Tagesausflug. Und ansonsten Peace out und bis zum nächsten Mal.